Ball, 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 Ball! Bring! Bring! Ja, toll! Na, mach mal aus! Aus! Ja, toll! Toll, wie du das so mitkriegst! Na, hier, Ball! Ball, Ball, Ball! Bring her! Bring! Ja, toll! Verarscht jetzt! Willst du wiederhaben, ne? Oh! Hier, und los! Bring den Ball! Bring den Ball! Hey! Dafür gibt's nichts! Obwohl, er hat die letzten paar Male eben nichts gekriegt und dachte sich bestimmt jetzt so, tschüss! Wo ist ihr Ball? Wo ist ihr Ball? Bring den Ball! Bring den Ball! Bring den Ball! Ball! Es geht um den Ball! Nicht darum, dass du herkommst! Bring den Ball! Bring den Ball! Ja, toll! Ja, toll! Toll! Da ist noch ein Stück! Er ist verloren! Hier, um den Ball! Bring her! Nix drinne! Toll, machst du das! Ganz toll! Und noch mal! Bring her! Bring den Ball! Ja, toll! Bring den Ball! Es geht um Bring, ne? Bring den Ball! Den Ball bring! Um Fudi geht's nicht! Den Ball! Ja! Bring! Bring! Bring her! Du hast ihn nur halb gebracht! Auf dem halben Bett liegen lassen! Ist nicht! Da bin ich ja streng, ne? Hier! Bring her! Hätte mal weniger! Ja, ja! Deswegen! Nein! Bring den Ball her! Bring den Ball! Bring her! Bring den Ball! Ball! Ich weiß nicht, was Ball ist! Hier, bring ihn her! Doro, bring den Ball her! Ja, jetzt komm ich an! Hier! Es geht um den Ball! Es geht um den Ball! Der wird geworfen! Bring den Ball! Jetzt kommt er ohne Ball wieder! Gerade, wo ich dachte, dass er es langsam verstanden ist, das ganze Prinzip! Nö! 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 Da war noch was drinne! Holst du den Ball! Holst du den Ball! Holst du den Ball! Such den Ball! Da hinten! Da hinten! Da hinten ist der Ball! Versuch! Nö! Nö! Da rauf! Jetzt! Oh! Du! Kleiner Depp! Kurz daneben macht er hin! Und säuft er nach hinten nochmal! Raus rein! Hier! Wenn du rauf machen willst, richtig rauf gehen! Wo ist der Ball? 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 Es geht immer noch um Ball. Es geht immer noch um Ball holen. Das ist ja Arbeitsverweigerung. Dann wechseln wir mal die Perspektive. Guck mal her. Und hier ist der Ball. Und da ist der Ball. Bring den Ball. Bring hier. Du hast nicht verstanden worum es geht. Hat du überhaupt nicht. Hier. Ball. Pass auf. Ja. War nur halb. Du sollst mir den Ball zurückbringen. Ball. Ball. Worum denkst du denn worum es geht? Ball. Ja toll. Du kriegst nur ein paar Bröckel. Die du mir zwischen den Fingern lecken kannst. Hier. Da ist der Bröckel. Da ist der Bröckel. So. Nochmal hier. Ball. Roll roll roll. Du hin. Und bring sie mir. Ja. Das war schön. Bis hierher. Ja. Das war doch schön. Das war doch schön. Hm? Warte mal. Du hängst da eben mit der Foto noch auf. Ball. Ball. Pass auf. Warte. Ball. Ball. Bekomm. Bridge. Br savvy. Brrr blithe. Br пропelt. War auch nur halb. Verarscht. Keine Leckerli. Hast du die mir richtig gemacht. Bup. Bringe. Bringe die Ball hier. Turo komm her. Die. Bring hier. Bringe den Ball hier. Ja! Toll! Toll! Toll, toll, toll! Ja, du kriegst nicht jedes Mal eine Garni, ne? Nicht jedes Mal! Nein, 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 nein! Da! Ja! Na, bring her! Bring! Ja, toll! Toll! Hast du es verstanden jetzt, oder? So, oder? Es gibt immer noch Rückschläge, weil du bist ein Baby! Oder ein Keller! Ein Knall! So, Keller! Oh, boom! Wo im Kopf ging! Bring her! Oh, nee! Bring her! Dann kann ich noch werfen! Ja, toll! Toll! Bring her! Bring her! Hm? Wenn du herbringst, werde ich weiter! Bring den Ball her! Bring her! Bring her! Bring her! Das ist halt ein Baby! Reicht ja auch! Wenn man das öfter macht! Wenn man das öfter macht! Wenn man das öfter macht!